Godai, moin und herzlich willkommen im Sylt-Museum zu unserer aktuellen Sonderausstellung Glanzstücke, die Einblicke in ausgewählte Neuzugänge der letzten 6 Jahre aus unserer Sammlung gibt. Es werden 36 künstlerische Arbeiten unterschiedlicher Techniken gezeigt, die wir mit Hilfe von Institutionen wie der Vielmann AG, der Galerie Herold aus Hamburg-Kampen, der FMP-Stiftung aus Köln und unserem Freundeskreis Söllring-Museen sowie zahlreichen privaten Schenkern und Förderern in unsere Sammlung übernehmen konnten. Die Ausstellung handelt von Sturmfluten, friesischer Baukunst und Lebenskultur sowie dem so zauberhaften Meeresstrand und legt zugleich einen Fokus auf die frühe Entstehungsgeschichte des südlichsten Inselortes Hörnum. Eines der bedeutsamen Themen in der Ausstellung handelt von der Sturmflut. Versteckt oder ganz offensichtlich wurde diese in der Kunst über die Jahre immer wieder aufgenommen. Die Sturmflut des Berliners Fritz Lehmann reizte Hugo Köcke so sehr, dass er die Uraufführung des Freilichtspiels in den Westerländer Dünen 1926 in einem Ölgemälde festhielt. Geheimnisvoll und zugleich spannungsreich zeigt sich die Malerei. Zum einen sehen wir eine Szene des Stückes, die von der ersten großen Manntränke von 1362 handelt, welche großes Leid über Nordfriesland mit sich brachte. Zum anderen handelt das Stück jedoch auch von den Sylter Unterirdischen, den Sylter Örnersken und dem Zauber der Liebe. Der Meergott Eggenekkepen versucht die irdische Barbara für sich zu gewinnen, die jedoch von Ergtam Ohm geliebt und gerettet wird. Auch die Komposition und das theatralisch geführte Licht trägt dazu bei, dass es eine besondere Arbeit, ein Glanzstück ist. Gleichsam erhalten wir über die Arbeit auch Informationen, wie vor 100 Jahren der Umgang mit der Natur einherging. Die Sturmflut im klassischen Sinne ist bei Hans Hartig zu finden. 1911 verweilte Hartig für längere Zeit auf Sylt. Als er bereits abreisen wollte, setzte ein mehrtägiger Sturm ein, der auf der Insel tobte und zahlreiche Verwüstungen und Leid hinter sich ließ. Hartig schuf Hunderte von Zeichnungen, die er in seinem Berliner Atelier ausarbeitete und dabei einige wenige Gemälde sowie einen Sturmflutzyklus schuf. In der Ausstellung sehen Sie 2 unterschiedliche Arbeiten, die diese schwere Sturmflut von 1911 thematisieren. So werden die Bedrohung, das Leid und die Härte, die der Sturm über die Insel und deren Bewohner brachte, gezeigt. Das Vieh, das vor dem wilden, aufschäumenden Wasser gerettet werden muss. Im rechten Bildfeld zeigt sich die Mundmarscher Mühle mit den zerfetzten Segeln. Davor, fast unberührt, eine Gruppe Schafe, die sich von dem Sturm nicht wirklich beeindrucken lässt und zugleich einen Gegenpol zur dramatischen Stimmung bildet. Die andere Arbeit berichtet von der nordfriesischen Landschaft, einer friedlich dahinliegenden Küstenlandschaft mit Schafen. An einem Fahnenmast wurde die Galionsfigur angebracht. Die weibliche Figur mit blauem Kleid hält ausgestreckt einen Blumenstrauß. Als Zeichen der Hoffnung und der Geste des Dankes. Nur wenn man den Zyklus und das Gesamtwerk Hartigs kennt, lässt sich diese Arbeit einordnen und eine enge Verbindung zur Sturmflut herstellen. In der Alten Nationalgalerie in Berlin befindet sich das Werk aus dem Zyklus, das quasi das Pendant zu unserer dargestellten Arbeit bildet. In Am Morgen danach zeigt Hartig die Überbleibsel und Reste der verheerenden Flut. Am Fahnenmast, im Brückengeländer und den Zäunen weht das verfangene und angeschwemmte Gras. Die Wiesen noch getränkt von der salzigen Flut. Das Gehöft dahinter leuchtet schon wieder im Sonnenschein, die Seevögel ziehen ihre Kreise und der Himmel ist aufgebrochen und durchleuchtet. Hoffnung und Dank verbinden sich in den beiden Arbeiten. Sylt und die Kunst. Maßgeblich wirken bis heute die Künstler auf die Insel ein und schaffen ein Abbild der Landschaft durch unterschiedliche Techniken und Stile. Es entstanden durch die Werke, die vertraute Orte wiedergeben, Sehnsuchtsmomente, Zeugnisse der Zeitgeschichte, die die Veränderungen in der Landschaft und kulturellen Einrichtungen widerspiegeln, die aber rein dokumentarisch zu betrachten sind und letztlich einen künstlerischen Stimmungsimpuls senden, den es gilt zu entdecken, sowohl auf dem Bildträger als auch in der realen Welt. Die Meeres- und Küstenlandschaft mit ihren Bollwerken gegen den blanken Hans, Buhnen, Tetrapoden und Lahnungen symbolisieren in den Bildern den Wunsch nach Schutz vor Zerstörung und Leid durch den blanken Hans. Auch zu diesen Institutionen gab es in der jüngsten Geschichte Veränderungen und Erkenntnisse über die erhoffte Wirkung solch eines Bollwerkes. Buhnen sind nur noch selten zu finden.
Die Insulaner leben eng am und mit dem Wasser und müssen sich schützen. Fasziniert von den Veränderungen des Meeresbodens und dessen Strukturen verlässt der Grafiker Otto Eklau das ansatzweise Gegenständliche und kehrt in die ungegenständliche Malerei. Ein trockengefallener Wattboden mit seinen Ausspülungen und Zerklüftungen bietet allerlei neue Impulse, sich mit dem zu Sehenden auseinanderzusetzen und dieses neu zu definieren. Figur am Meer. Der Blick in die Küstenlandschaft, sei es an der Westküste als auch auf der Ostseite der Insel. Carl Christian Feddersen hielt 1914 eine Dünenerhebung fest, die sich in einzelnen Farbtupfern und Feldern als sommerliche Düne definiert und eine weitere ausdrucksstarke Arbeit ist, die jüngst in die Sammlung des Sylt-Museums aufgenommen werden konnte. Gleichsam bildet das Aquarell von Jan Lass, das die Liste Wanderdüne zeigt, ein winterliches Pendant, geprägt von kalten, dunklen Farben, durchdrungen von roten Nuancen, die die Vielfalt der Landschaft und krassen Unterschiede zwischen den Jahreszeiten aufwerfen. Helene Waages machte sich nicht nur als detailverliebte Grafikerin einen besonderen Ruf. In den vergangenen wenigen Jahren konnten wir zahlreiche Arbeiten und Grafiken der Sylter Künstlerin in unsere Sammlung aufnehmen. Die beeindruckenden Pastelle, die einen Blick auf die West- sowie Ostseite geben, zählen dabei zu den jüngsten Zugängen. Es ist nicht nur die Landschaft, die das Bild der Insel prägt. Der Mensch gehört ebenso dazu und positioniert sich in dieser nachhaltig. 2 Aquarelle zeigen einen historischen Blick auf die Kaitumer Bucht und laden zum Forschen ein. Man sieht die Kaitumer Kirche und den Blick nach Munkmarsch. Vage zu erkennen ist die Mühle, die bereits bei Hartig aus der Gegenperspektive auftaucht. Der Papierfabrikant Alexander Flinsch und der Architekt Eduard Fürstenau, beide aus Berlin, nahmen sich dasselbe Motiv vor und dokumentierten mit ihren Arbeiten soziale und zugleich natürliche Veränderungen. Weiter nördlich zog es die Maler Ernst Aidner, Sigvard Sprotte, Kurt Lambert und Willem Grimm, die sich der besonderen Lage des Ortes Kampen widmeten. Das Friesenhaus im Fokus, zugleich stimmungsvoll in die jeweilige Tageszeit eingepasst, gepaart mit der Sonne, die just im Begriff ist, die Insel zu begrüßen bzw. in die Nacht zu senden. Der Landschaftsmaler Ingo Kühl schuf zwischen 2012 und 2015 die Serie Haus am Watt. Für 2 Jahre bewohnte er ein Haus an der Wattseite in Kampen und hielt den Ausblick in Hunderten von Skizzen und wenigen Ölgemälden fest. Wetterschwankungen, Sturm und Sonne, Wechsel der Tages- und Jahreszeiten sorgten dafür, dass das verwilderte Grundstück mit dem redgedeckten Haus sich immer wieder neu präsentierte und ganz unterschiedliche Wahrnehmungen hervorrief. Immer präsent im Bild bleibt der rote Schornstein des Hauses am Watt. Das redgedeckte Haus samt Bewohner, die friesische insulare Besonderheit ist es, was auch Joachim Ragucci faszinierte, die er während seinen künstlerischen Aufenthalten auf der Insel verarbeitet. Aus der Ausstellung Sehnsucht Heimat, die wir 2020 im Sylt-Museum zeigten, konnten wir Arbeiten aus dem Nachlass ankaufen und damit die Sammlung in ihrer Qualität erweitern. Tritt man in das Friesenhaus hinein, so entdeckt man eine Vielfalt an Informationen und Eindrücken, was die friesische Kultur so besonders macht. Der Berliner Impressionist Ernst Kolbe ging 1908 diesen Weg in unserem altfriesischen Haus, kurz nachdem es vom Wohnhaus zum Museum gewandelt wurde. In diesem Fall erreichte er den hintersten Raum, das Ostzimmer oder auch Kellerkammer genannt. Alkoven, Wiege, Bettpfanne, Vitrinenschrank gefüllt mit Porzellan und Steingut und in einem Bild im Lehnstuhl eine alte Friesin sitzend. Man erkennt deutlich den Malprozess, den Kolbe bestritt und wie er sich dem recht dunklen Raum näherte und diesen auf der Leinwand mit Farbnuancen mal flüchtig, mal prägnant festhielt. Die Arbeit mit der Friesin wurde 2022 in der Fernsehshow von Horst Lichter, Bares für Rares, aufgerufen und gelangte letztlich über das Engagement eines Sylters ins Sylt-Museum. Damit ist es wieder zu Hause und dauerhaft als wichtiges Werk für die Öffentlichkeit gesichert. Nicht nur diesem Engagement ist es zu verdanken, dass die Sammlung des Sylt-Museums in den vergangenen 6 Jahren stets weiter mit qualitativ hochwertigen Arbeiten weiter anwuchs. Allen Schenkern und Förderern des Museums danken wir besonders und sehr herzlich für diese wichtige Unterstützung. Zuletzt bietet die Ausstellung Glanzstücke noch einen Blick in den Inselsüden. Hörnum, ein Ort, der noch relativ jung ist
und doch eine bewegende und bedeutende Geschichte vorzuweisen hat. Der zu sehende Anlegesteg diente der Hapag-Seebäderlinie von Hamburg aus, kommende Badegäste nach Sylt zu bringen. Eine Situation, die durch den deutlich späteren Hafenbau aufgelöst wurde und an die heute nur noch historische Dokumente erinnern. In der Vitrine abgebildet sind Fotografien, die die Entwicklung des Ortes samt seiner Infrastruktur ansatzweise aufzeigen. Ebenso finden sich Dokumente zum Leuchtturm, der 1907 in Betrieb ging und einst die kleinste Schule Deutschlands beherbergte. In dem Fremdenbuch des Hapag-Gästehauses lassen sich die zahlreichen Namen nachlesen, die dort eine Unterkunft fanden, darunter auch der Maler Johannes Hensch, von dem wir bedeutende Sylt-Arbeiten in der Sammlung haben. Aber auch die Maler Erich Heckel und Eduard Bagger sowie der Architekt Ludwig Mies van der Rohe verweilten dort. 36 Glanzstücke vereint in der aktuellen Sonderausstellung, die bis zum 2. Juli im Sylt-Museum zu sehen ist. Darüber hinaus lassen sich weitere Glanzstücke jüngeren und älteren Zugangs in der ständigen Ausstellung entdecken. Gründe genug, um uns mal wieder am schönen Kaitumer Cliff im Sylt-Museum zu besuchen. Auf ein baldiges Wiedersehen, Farewell!